Howdy, Partners. Es geht weiter bei Zelda und Twilight Princess. Und wir stehen da am Hylia-See. Aber wir haben noch Großes vor, tät ich sagen. Ja, pass auf, Link. Wir sausen jetzt. Wo sind die Karten? Wo war denn eigentlich dieser Händler? Der Öllampenhändler. Der müsst da ankommen, da kann ich eine Flasch abstauben. Warpen, nein. Bin schon wieder los. Der Lampenhändler, der war irgendwo da drüben, oder? In dem Wald. Der Feuerberg. Kakariko. Kakariko-Tal. Der Heilige Hain. Ich glaub, der war irgendwo da unten, oder? Was bedeutet das? Weiß keine Sau, oder? Flaschengeist, wir warpen. Bam, Lampenhändler. Grad die Frage, wo der ist. War der da hinten? Ja, nicht, oder? Ich glaub, der war weiter vorn. Alter, brauchst du Energy? Ja, nicht, oder? Sonst hab ich noch nie gesucht, gell? Da bist du mit drüber gestolpert. Aber etwas sonst, das wirst du wahrscheinlich nicht finden. Okay, bumm, da ist er. Quatsch, schleich dich doch. Was ist denn? Mein Gott. Das ist ein bisschen pingelig, der Flaschengeist. Das ist mein Kumpel. Hat er eine Flaschen für mich? Öl, nein. Eine Flasche Öl kaufen. Und dann? Warte im Schrein. Schon fünfmal. Ja, also gut. Deine Märchen hör ich mir nicht an. Da ist er wieder unten. Was ist denn da dahinter? Blümchen, schau mich noch. Oh, geile Rubine. Und da haben wir. Also. Aber mein Kopierstab, der geht doch nicht mehr, oder? Nein, warte mal, bin ich gegangen? Pass auf. Er verwandelt sich, wo ist der Plan? Link reißt zusammen. Pass auf. Nein, hau ab. Geht das? Nein. gut überzeugt. Wir müssen, wo war denn der Plan? Ich glaab, wir brauchen noch en Spiegelschirm, oder? Zwo Mann hammer. Und drei waren erfordert. Und dafür müsste man wohin? Mit der Kakariko. Vielleicht kennt sich do aus. Pass auf. Ihr Bewohner von Kakariko, wie so ein Auto. Grad die Frage is, wen fragst denn do? Wo is der Häuptling? War der do drin? Hey Bursch, was treibt denn dich do? Pass auf, do is Ilia. Der lasst schon wieder die Leschen hängen. Wo is ein Auto? Oh. Hab ich gewartet, tatsächlich. Vielleicht gibt's ja Freibier. Jago. Wer is Jago? Ja, das heißt, ich muss es machen. Leonhard Brief. Aha. Hör auf in den Kampf. Ja, du Depp. Den Scheißdreck darf ich machen. Ja, do drüben is nix, oder? Wo geht do hin? Wobei, Burm, net rütteln. Wir laufen auch Hyrule. Pass auf, do im Lohn. War do irgendwo so Hütten? Meist net, oder? Weil er meistens grad lauter Klump hat. Ja, der hat jo noch was. Alter, wer is hier? Für den guten Zweck. Wenn ich das doch. Ja, das, oder was? Ja, pass auf, für den guten Zweck darf man nix spenden. Flaschengeist, wir warpen. Ranelle. Hylia-See. Hyrule, do muss ich. Hey, Burm, auf zum Wirtshaus. Ich hoff, die haben offen um die Zeit. Oh Gott, der Postbot. Zwei Briefe, schon wieder. Und ab die Post, lautet das Motto. So, dann so, wir sausen jetzt bei der geilen Selma vorbei. Und dann sehen wir weiter, was Sache ist. Delma, wo wohnt die? Wer klaut do? Was hat der? Komm später wieder. Ich komm gar nimmer, damit du dich auskennst. Wirtshaus, ich komme. Pass auf, Chefin. Ein geilen Brief hab ich. Und Chefin, taugt dir das? Hey. Jetzt krieg ich eine Rechnung. Und was tu ich mit der Rechnung? Wem zeig ich die? Kakariko? Na gut. Der Jago. Wer ist Jago? Bei der Frau nimmer warpen. Von da aus. Die wieder. Heftig, Link, du musst aussi. Die fette Katze is auch noch da. Sie aren't taking it. Fett halten, sagt der Kakariko. Und wie schaut's aus? Winternachmittag oder was? Do you get my pun? Der Jago, der da drin, oder was? Und Buam, kennt ihr den Jago? Das is er doch. Ja gut, ja nix, Jago. Und braucht Rechnung. Oh, Scheiße. Er tut den Jago. Bist du Jago? Schaut nix aus. Okay, Buam. Jetzt is die Frage, wo ich Jago find. Bist du Jago? Ja, nix, oder? Er bettelt grad. Ja, Jago. Wahrscheinlich aa nix, oder? Lampenöl, hab ich selber. Pass auf. Blaues Elixier. Macht das Sinn? Leere Flaschen, warum hab ich gar net? Ein leeres Fläschchen. Pass auf. Luxussuppen, Lampenöl. Überzeugt, hab ich bis jetzt. Pass auf, welche Wolken zieht du auf? Hopp, hopp, schon aus. Jago daheim. Oh. Burns beste Bombe. Der Bombenkäfer. Ja gut, Feuerwerk brauch ich kans. Der Jago. Hey, der drum am Feuerberg. Wobei, schon wieder unten sagt er oben. Laut Kärtchen. Die Gebäude da vorn. Vielleicht is er im Keller. Wer steht da? Bleib gleich da. Wobei, Keller, sieh. Da bin ich hinterher. Pass auf. Is er dort unten? Pass auf, da gesperrt. Oder wieder? Jago, Baby. Is er das? Bin ich, jupp, wer soll sonst sein? Man nennt mich Jago, das trifft dich gut. Bei uff, Kumpel. Dann zahl ich die Rechnung, oder? War der Plan. Bloß hat er keine Reaktion. Bin ich ganz dicht oder was? Scheiße, immer ich. Pass auf. Die Statue, welche? Die da? Wo spricht der da? Ja, gar nix. Ich weiß nicht, kann ich springen? Wie schaut das aus? Probier's mal aus. Pass auf, mit einem blöden Stopp, da geht nix mehr. Etwas unternehmen, aber was? Das ist aber ein Flaschengeist. Einen Tipp auf Lager. Warte mal. Vielleicht muss ich plaudern.